wieder bei Vivi kocht. Heute habe ich einen ganz besonderen Gast für euch. Und zwar Markus Janicki. Markus, hallo Vivi, schön, dass du da und hast Zeit. Sehr gerne, Super. sehr gerne. Markus Janicki ist du bist eigentlich der längste Mitarbeiter. Also sagen wir Mitarbeiter Nummer 5, seit 2003. Von der Seligzun Schwander, das ist die Weinhandlung in Zürich. Der rheinische Sauerbraten, da bin ich mit groß geworden. Ich komme aus Düsseldorf, bin da geboren, aufgewachsen. Eine Leibspeise so von Sonntagen her. Früher war das natürlich ein typisches Sonntagsgericht. Und heutzutage hier in der Schweiz habe ich es wiedergefunden als sure Mocken. Also etwas anders, weil wir zum Beispiel machen es mit Rosinen, in der Schweiz nicht so. Wir binden auch die Soße mit Pumpernickel, in der Schweiz wird es klassisch gebunden. Ja, aber das Grundprinzip ist eigentlich klar, eingelegtes Rindfleisch oder auch, Pferdefleisch. Früher von älteren Tieren, heute eher von normalen Schlachttieren. Genau, super. Und da nehmen wir euch jetzt mit. So, und jetzt habe ich besorgt ein Grass-Feed Beef Stück. Und zwar aus der Oberschale. Oberschale, wunderbar. Genau. Und zwar, ich glaube, es sind eher so 2 Kilo. Ja, also es sieht deutlich mehr wie 1,5 aus, schadet aber nichts. Bei Sauerbraten kann man gut aufheben. Reste wunderbar aufzuheben, später in der Soße wieder wärmen, kein Problem. Und das machen wir jetzt. Und schön. Das kommt aus dem Toggenburg von Hochlandrindern. Ja, also wir haben dieses wunderbare Stück Fleisch und das müssen wir jetzt marinieren. Oberschale, das ist ein Stück vom Rind, wo der Muskel bewegt wird und auch entsprechend ein bisschen Sehnen und so etwas hat. Wir wollen das später schön zart haben, das kriegen wir über das Schmoren hin. Aber jetzt die lange Marinade ist auch wichtig, dass es möglichst reindringt. Wir wollen also nicht nur, dass es so ein paar Millimeter eindringt, sondern dass es ein bisschen tiefer ins Fleisch eindringt. Ein guter Sauerbraten am Ende ist auch komplett grau. Beim Wacholder mache ich es immer noch Tust du es anstoßen? anstoßen. Ja. Und zwar nehme ich von Steff, der hat... Die sind angestoßen, würde ich sagen. Perfekt. Also einmal Senfsaat, Nägeli. Nelkenfreund. Ich muss dir auch was verraten, Markus. Als ich klein war, hatten wir manchmal sonntags Sauerbraten. Und ich war nie wirklich, ich muss es leider sagen, nie wirklich Fan. Und ich musste manchmal ganz lange am Tisch sitzen, bis ich es aufgegessen habe. Uha. Also es ist für mich was ganz Besonderes heute. Ich kriege richtig Gänsehaut. Mit dir traue ich mir das. Okay. Siehst du, so haben wir 2 verschiedene Kindheitserinnerungen, positiv und etwas negativ besetzt. So, wollen wir die noch zerstoßen? Also Oder? ja, können wir mal gut, warte. probieren. Hier, Markus. Ich habe es noch nie gemacht. Und jetzt noch Piment. Ja, ruhig ordentlich. Ich meine, So haben da wir's gemacht. haben wir 2 Kilo. Ja. Das ist Pfeffer und Salz. Genau. So, schau, riech doch mal, das ist doch Oh, wunderbar. Das ist richtig das weihnachtlich braucht es, auch, das ne? braucht Durch das es. Ja, Piment. ja. Wie war denn deine Kindheitserinnerung mit Sauerbraten? Ja, also Braten- und Schmorgerichte waren teilweise Sache entweder sogar vom Vater. Also Mutter hat auch viel gekocht, aber Schmorsachen hat oft der Papa dann sonntags in die Hand genommen, weil die Mutter hat ja unter der Woche gekocht. Oder auch Großeltern und Verwandtschaft, Tante. Jetzt haben wir hier noch Honig. Der kommt, aber auch nur zufällig, aus dem Libanon sogar. Oha, schön. Ja. Schön und Großes fette. Stück. Super. Oh, es duftet richtig. Jawohl, das ist. Und jetzt würde man... Super, Markus. Und jetzt tun wir da einfach auch schon den Essig rein, oder? Ja, das ist relativ wichtig, dass das auch jetzt dass sich alles ein bisschen auflöst. Ja. Ein Schuss von dem. So, also das gibt die Luxusvariation Sauerbraten. Da muss ich natürlich schon sagen, heute kocht man auf einem Niveau. Dann ist 25 Milliliter, aber ich finde einen Schuss Also Portwein. Ja. Nichts besser. Wunderbar, Portwein, direkt aus Porto, Villanova de Gaia und fertig. Und jetzt noch ein bisschen Rotwein. Und Marinade.
Ich glaube, in Beize ist eher kürzer und Marinade ist länger, aber Wahrscheinlich. ich weiß es wirklich nicht genau. Ja, wir brauchen natürlich auch noch eine Beilage. Und es gibt ja immer diese klassischen Bilder, die zum Beispiel. Die klassische Beilage sind natürlich Knödel und Kartoffeln. Kartoffeln, genau. Kartoffelstock. Genau. Nudeln, also im Rheinland ab und zu auch Nudeln, allerdings neuerer Zeit. Aha, und natürlich Rotkohl. Wir haben uns heute für Kartoffelstock entschieden und glasierte Möhren. Daran, Ja? ich war ja mal in meiner Jugend im Kloster. Und, erzähl. Ja, ich war nach dem Abitur 4 Jahre im Kloster und wir haben immer Exerzitien besucht im Kloster Münster-Schwarzach. Das waren Benediktiner. Ach. Und da wird beim Essen, also es ist natürlich eine andere Geschichte, aber beim Essen wird dann aus einem natürlich meist religiösen Buch vorgelesen oder aus der Ordensgeschichte und man redet nicht beim Essen. Das ist ein Saal mit 100 Leuten und einer liest vor. Sag mal, im Kloster, was habt ihr denn da so gegessen? Ja, im Kloster, das war im Badischen, Freiburg im Breisgau, klassisch badisch, Siedfleisch würde ich mal sagen. Oh, lecker. Abends gab es dann öfters mal auch diese überbackene Toast Hawaii. Wirklich? Und ja. Das habt ihr da gegessen? Ja, und Frühstück. Ich lache niemanden aus. Ich finde es einfach nur lustig, dass man im Kloster Toast dabei ist. Ja, also ich wäre ja. jetzt nicht drauf gekommen. Ich würde jetzt denken, naja, was wäre ein Vorurteil? Haferflockenbrei, Porridge, sowas. Also Ja. so eher kasteiischer. Nein, bei uns war das mit dem Kasteien nicht so weit verbreitet. Aha, habt ihr auch Wein trinken dürfen? Aha. Ich habe unterschiedlichen Sellerie. Ich habe Stangensellerie parat. Also in die Marinade sicher mal den. Okay. Es gibt bestimmt viele Menschen, die da richtig Ahnung von haben, von Sauerbraten. Und das will ich hier nicht ablosen. Aber wir machen sicher eine Fusion-Variante. Also wir machen genau. nicht den original rheinischen Weil- und wir machen sicher auch nicht den original Sugemocken aus dem Emmental. Wir Absolut. machen und das Besondere ist auch beim Einlegen, beim sauren Einlegen, es ist eine gewisse Zeit haltbar. Also 10, 14 Tage kann ich es mal einlegen. Ach, wirklich? Und und auch wenn ich nicht den Top-Kühlschrank habe, so wie früher, irgendwie kühl im Keller, das geht nicht kaputt. Das ist ja super. Früher natürlich alte Kühe. Ich meine, das ist ja auch im Alpenraum, weiß ich nicht, ob es immer das Pferdefleisch war. Aber, Oder alte Kühe. Alte Kühe. Wie heißt diese alte Kuh, die wir manchmal essen? Aus Spanien oder so? Chogichu. Chu. Chogichu. Chogichu. Chovicho. Genau. Nämlich in Galizien isst man alte Kuh, und das ist eine Delikatesse, Chogichu. Wunderbar. Also auch die halten das vorwärts. Und Genau. dass wir so junges Fleisch heutzutage konsumieren, ist ja nicht immer ideal. Also wir haben die Möhren. Reicht das oder wie viel brauchen wir da? Meinst du Sellerie? Ja. Ja, ich würde so die Hälfte von dem. Von denen noch. Okay. Klotz. Sag mal, Markus, was ist denn dein Lieblingsküchengadget? Also sicher mal der Sparschäler. Das ist ja die Schweiz auch berühmt dafür. Haben die ihn erfunden auch, ne? Ja, Ist das Patent, kommt daher, ne? Wahrscheinlich habe ich zumindest die Vermutung. Wunderbar. Jetzt tun wir einfach alles reinschmeißen, oder? Ja, tipptopp. Kann auch ein bisschen grob bleiben. ne? Ja, das ist. Weil man püriert es ja später auch, ne? Ja, also viele pürieren es für die Soße. Auch da habe ich 2 Varianten gehört. Die eine sagen nein, lieber abseihen und dann die Soße ziehen. Und die anderen sagen pürieren. Also mein Vater hat es immer püriert. So, und jetzt knallen wir das Fleisch rein. Ich lege es mal so ein bisschen, versuche ich. Ja. Oh, die Buddel ist leer. So, und jetzt bedecken wir es mit... Jetzt die Folie noch drüber Genau. und dann wirklich an einem kühlen Ort. 4 bis 10 Tage ist hier die Regel. 4 bis 10 Tage. Und weil wir ja in einer Kochstelle sind, habe ich natürlich vor 4 Tagen schon alles eingelegt. Super. Und zwar ist das hier. Also was wir jetzt vergessen haben, natürlich die Äpfel. Jawohl, mindestens einer muss rein. Vergessen. Gut, ich meine, der Apfel ist wahrscheinlich nicht in jedem Rezept dabei. Aha. Ja, gehe ich mal von aus. Im Rheinland wird er sicher dabei sein. Großartig, den holen wir raus. Der muss jetzt angebraten werden. Wir bekommen ja einen Schmorbraten und die erste Sache ist natürlich anbraten.
Jawohl, passt perfekt. Wunderbar. Perfekt. Und typisch ist natürlich dieses graubraune. Ja, ne? Also wenn er richtig lang geweizt ist und vor allen Dingen bei uns zu Hause natürlich noch mehr in Branntweinessig einfach, wird er richtig grau. Und Okay. hier, da wir so viel Portwein haben Ja. und all dieses, bekommen wir so ein Rot, Grau, Braun zusammen. Ja. Genau, es kann auch sein, dass das als Kind immer so ein bisschen die Sache war. Ja, also die Farbe, der sieht natürlich wunderschön aus. Soll ich halten und du Ja, gießt? gerne. Oh, lecker. Super. Markus, wenn man im Restaurant fragt, Herr Janitzki, noch was Süßes oder was Salziges? Was bist du für ein Typ? Ja, früher wäre ich beides. Heute aus Vernunftsgründen entscheide ich mich für den Käse. Und früher war es eigentlich immer auch noch das Dessert. Aber leider tue ich das Dessert dann manchmal ausfallen lassen. Oh, was vermisst du denn am meisten beim Süßen? Crème Brûlée. Oh, es passt perfekt. Und jetzt kommt das... Ah, jetzt braten wir noch das Gemüse an. Und das Schöne ist ja beim Schmoren, das gibt am Ende eine Einheit. Das ist das Tolle daran. Ja. Kann man das da rein tun? Wir können auch noch mal kurz ab. Jawohl, so. Kannst du auf Null machen. Okay, jetzt ist eigentlich fertig, ne? Ja, super. Jetzt machen wir den Deckel drauf. Wir haben hier einen rechten Schuss Flüssigkeit. Das ist fast ein bisschen zu viel, aber das macht nichts. Wichtig ist, dass ein Teil vom Fleisch rausschaut bis zu der Hälfte. Und dann haben wir eine gewisse Verdunstung. Das heißt, hier haben wir ja 2/3 bedeckt. Ist jetzt nicht schlimm. Da wird ein Teil verdunsten. Hier müssen wir sicher nichts nachgießen. Okay. Hier müssen wir nur einmal wenden in der halben Zeit, Ja. aber wahrscheinlich nichts mehr nachgießen. Stehst du nachts manchmal auf und holst dir was aus dem Kühlschrank? Ja. Und wenn ja? Ja? Super. Wenn ja, wenn was? Also ein alkoholfreies Bier, weil dann kann ich gut weiterschlafen. Ah, kannst du, ja, wegen dem Hopfen? Wahrscheinlich. Und leider Gottes manchmal auch ein Stück Käse. Super, Markus. So, jetzt war der Sauerbraten 3 Stunden ungefähr, weil wir hatten einen großen. Kannst ruhig näher Ja, kommen. ja, toll. Ja. Super. Jetzt gehen wir mal schauen. Das ist der vorbereitete. Den holen wir jetzt mal raus. Voila. Und tun den wir vorhin vorbereitet haben, und zwar den hier, den tun wir jetzt in den Ofen. Und zwar auch erstmal, was würdest du sagen, wie lange, Markus? Jetzt mal so eine gute Stunde. Ja, okay. Dann kehren. Ja. Wobei wir haben hier sicher 2 Kilo. Also kann man auch 2 mal 90 Minuten sicher. Okay. Und Wow. sieht es gut aus, ne? Das ist sehr gut, schöne Farbe. Das gibt auch nachher eine tolle Soße. Super. Das Fleisch ist etwas kleiner geworden, das war Schmorbraten völlig normal. Gut. Ja, danke. So, voilà. Super. Und jetzt kannst du schön Zack. anschneiden. Hier ist ein Messer, das ist schön. So, jetzt schauen wir mal da. Wo liegt das denn? Also ich habe lieber kleinere Stücke. Mal gucken. Du kannst es auch von der Seite anschneiden. Zu viel Zucker oder so. Jetzt spielt der Rechtshänder links und dann spielt es mal der Rechtshänder. Ja, ich hätte nicht. Es zerfällt richtig. Jawohl. Das ist Sieht aber sehr gut aus. sehr schön. Gleichmäßige Farbe, weich, gar. Wirklich ganz toll. Fantastisch aus. Und derweil reduziere ich jetzt die Soße. Ja, dass die Sehne da so wunderbar zerschmolzen ist. Man sieht da wirklich, es wird sehr zart sein. Vivi, nachdem wir auf die Rosinen verzichtet haben, wo zum rheinischen Sauerbraten zumindest dazugehörten, und wir jetzt ja fusionmäßig unterwegs sind, tun wir jetzt aber trotzdem Pumpernickel reinbrechen. Und das ist dann zur Bindung. Je näher man nach Westfalen kommt, nimmt man dieses dunkle Pumpernickel, Vollkornbrot. Und je näher man an Köln ist und die Aachener Richtung, würde man jetzt Printen nehmen. Printen, das ist ein Lebkuchengebäck. Ach. Ja, das ist einfach zur Bindung. Ich püriere jetzt mal den Barmix. Genau, Barmix, das ist Qualität.
Und jetzt haben wir uns entschieden für die Pürierbariante. Gut? Das Durchmixen war genial. Das hat Aromen freigesetzt. Das Fleisch saugt auch die Soße noch mal etwas auf. Ah, das ist ein Traum. Das ist wirklich ein Traum. Guck mal, jetzt kannst du hier nochmal reinfüllen, bitte, Markus. Weil es muss so brutzeln. Ja, tipptopp. So, So muss es brutzeln. und schauen mit Ja, super. dem Dampf. Aber heute haben wir vorgesehen den Château de Montfaucon von Rodolphe Lapin. 2016, der hat auch die nötige Reife schon. Sehr schöner Wein. So, haben wir einen schönen Rotwein dazu. Und Ich habe irgendwo kleine Stücke, wobei die sehen natürlich nicht so schön aus. Genau, das muss schon groß ist. Nee, die dünnen. Das genau. Wir tun das nicht alles hier. Wir probieren einfach nur. Ja. Mal auch raus. und jetzt noch einen schönen Schuss Soße. Okay. Das ist gut. Okay. Probieren wir mal. Oh, ich freue mich. Tipptopp. Okay, Sauerbraten. Ich bin ganz aufgeregt. Ich auch. Der große Moment. Ja. Das Fleisch ist sehr zart, geht also wirklich auseinander. So. Ja. Fantastisch. Oh Gott. Und die Säure ist angenehm Sehr. und sehr viel Geschmack dabei. Ja, das ist Schmorbraten. Wie Rodolph? Auf Rodolph und den Rodolph. Sauerbraten. Genau. Optimal. Wunderbar. Markus, vielen, vielen Dank, dass du heute da warst. Und danke, dass du uns die Geheimnisse vom Sauerbraten erzählt hast. Ich danke dir, Vivi. Es hat mir Super. viel Spaß gemacht. Es war wirklich großartig. Danke schön. Super. Tschüss. Tschüss, danke.